Im Wald machen die Es ein ist Lagerfeuer. confirmed. Ich wollte eben nicht hingehen. Wir haben denen Junge, lass da mal hingehen, Alter. Das ist echt nicht lustig. Ey, die können doch kein Lagerfeuer im Wald machen. Freddy, wir müssen einen Stream mitnehmen. Chat, wir gehen jetzt zum Lagerfeuer im Wald und kacken die Kinder richtig an. Junge, das ist so asozial. Kack diese Kinder jetzt an, Alter. So, Kinder, jetzt geht's ja richtig los. Gehst du hin, Baba? Jetzt müssen wir hier ein bisschen Autorität Warte mal, zeigen. der Stream kommt mit. Lack gesoffen. Baba, warte mal. Schnell, Freddy. Ha? Du bist zu langsam. Ja, okay, ich komme. Kein Stress, Alter, kein Stress, Mann. Wo sind die scheiß Kinder? Hast du den Router mitgenommen? Router ist dabei. Bitte nehmt uns mit. Baba hat gesagt, die will sie fragen, ob sie Lack gesoffen haben. Komm hinterher, Digga. Das Ding ist halt, ich glaube, der Lehrer ist auch dabei. Da vorne ist schon Sicherheit. Jetzt aber schnell, Alter. Bevor ihr die Bude einbrennt. Ja, hallo? Ja? Okay, was ist los? Hast du einen Feuerlöscher dabei? Ich hab Feuerlöscher am Auto. Hast du mal so eine Aufnahme gemacht? Wir sind zu spät an der Quelle. Christian, was ist los, Alter? Stream ist mit dabei. Zeig mal. Was ist das los, Bild. Digga? Was passiert? Unbekannte Situation, ich weiß noch nicht was. Ich kann leider aus Ermittlungsgründen dazu noch nichts sagen. Ist der richtige Weg jetzt? Wir gehen hier schon auf der Fährte. Riecht auf jeden Bester Fall Mann hart. der Schuhblätter. Es riecht auf jeden Fall krass. Wir sind jetzt im Wald, also hier stinkt es auf jeden Fall. Bei schon diesen so heftig, viele Alter. Wildschweine. Holy shit. Junge, Alter, sind die bescheuert, Alter? Ich hoffe, die Internetverbindung hält. Es kann sein, dass es ein bisschen schlechter wird, weil es hier immer tiefer in den Wald geht. Wald. Hier riecht es Leute, richtig, ich ne? melde mich schon mal ab, falls wir nicht falls wir nicht rauskommen sollten. War schön mit euch. Wie lang? Keine Ahnung. Wir Boah. waren das safe im Krater. Alter, ich muss mich direkt nach Zecken absuchen gleich. Ist auch ein Boah. Parasol-Zecken? Alter, da brennt Licht. Siehst du das, Tillo? Junge, sind die behindert, Alter. Oh mein Gott. Junge. Leute, ich bleib jetzt wie immer mit dem Stream da. Ich will jetzt nicht so noch. Aber Alter, Baba, Junge. Warte, ich zeige euch das Feuer. Ich will mich nicht unbeliebt beim Kurs jetzt machen. Das Feuer. Oh mein Gott, seht ihr das Feuer da? Oh mein Gott. Jesus. Geh mal ran. Ha? Ist das Audiosignal soweit? Nee, ne? Ja, und dich hört man noch. Ich weiß nicht, kann man das sehen? Ich glaube, man sieht's nicht. Naja, auf jeden Fall ist Baba jetzt da. Der macht schön Stress. Ich höre ihn ein bisschen im Hintergrund. Tillo läuft vor, vielleicht hört man da ein bisschen was. Ah, die löschen das gerade schon. Bro, die machen einfach im Wald ein Feuer. Ist gelöscht? Ja, ist mit Sand ausgemacht worden. War nicht von der Schulklasse. Also wir haben damit nichts zu tun. Ach, die war nicht von der Schulklasse. Nee, es waren externe, glaube ich. Aber von uns? Nee. Es waren irgendwelche Leute, die haben Synapsen aus der Stirn gezogen worden, Alter. Die wurden den Synapsen aus der Stirn gezogen. Die sind absurd. Also Okay, war nicht von uns, Leute. ohne Scheiß. Komplett bescheuert. Können wir bitte den anderen Weg nach Hause gehen? Alter, wir müssen gleich nochmal mit dem Schuhplattler reden.